Die dierkische Standlfrau sagt an Hubert, dass er der Vader von ihrem preißischen Enkel sei kannt. Der lässt die Vaderschaft untersuchen und wie er auf das Resultat wart, treibt ihm das recht um, dass er der Vader von einem Dieb- und Haschbruder sei kannt. Der Gregor und sei preißische Gspusi möchten miteinander kochen, aber da geht nix Gscheits net zusammen. Und drum vertreiben sie sich ihre Zeit lieber mit was anderem. Eine vom Amt, die wo die Sauberkeit in die Wirtsheiser kontrolliert, kimmt wegen einem Rendezvous in Brunnerwirt und findt da a Kellerassel und möcht deswegen gleich das ganze Wirtshaus zusperren. Der Gregor kann ihr aber nachweisen, dass sie selber das Viech unversehens eingeschleppt hat. S Gmorbladl kimmt nimmer gut an bei die Leit. Und drum übernimmt es jetzt Sophia zusammen mit dem Till seiner preißischen Hex. Die schreiben ebbs über das, wie Bauern vom Staat schikaniert werden. Aber das gefällt der Bürgermeisterin net.